Hoi zusammen, da ist der Crown Cletus oder der Chris. Ich hoffe, es geht euch gut. Hoffe, alles klar bei euch. Willkommen bei Folge Nummer 16 vom Doom Let's Play. Es hat gerade ein grösseres Update gegeben fürs Gaming, 12 GB primär, aber für den Multiplayer zieht euch rein. Da ist gerade Double XP Weekend. Das ist schon geil. Das Call of Duty hat schon viele Games geprägt. Hey. Haben wir gerade im Multiplayer. Aber ja, wir kümmern uns hier natürlich um Kampagne. Es ist ein Endgegnerkampf angesagt, hä? Seid ihr ready? Ich bin nicht sicher, ob ich es bin. Aber ich habe mir jetzt schon noch so ein paar Strategien zurechtgelegt und von dem her sollte der heute schon zu knacken sein. Wie gesagt, jetzt habe ich ja Sony Vegas am Start, das 13 endlich. Vollversion, meine Version, gekaufte Version. Und jetzt versuchen wir, das Beste rauszuholen. Nicht bereicht, nicht bereicht, nicht bereicht, das gibt's nicht. Hey, und ich habe mir das im Fall in den Videos ein bisschen angeschaut. Es ist wirklich so, dass ich zum Teil haarscharf an ihm vorbeischieße. Es ist noch fies, dass BFG dort nicht so einen grossen Radius hat, wo sie Gegner auch treffen können. Ui, jetzt muss ich schauen. Jetzt habe ich ihn, glaube ich, ja. Ui, scheisse, den habe ich nicht gesehen. Jetzt wollte ich schon sagen, es läuft ganz anständig, aber gescheiter noch schnell ein bisschen warten, bevor ich da irgendetwas gross erzähle. Da hat es immerhin noch ein bisschen Leben. Ui, also, jetzt habe ich doch hier noch einen. Nicht bereicht, wieder nicht bereicht, wieder nicht bereicht. Wunderschön, Junge. Ja, also, jetzt muss ich aufpassen. Jetzt habe ich nämlich keinen BFG-Schuss mehr. Was war denn das gewesen? Das war jetzt eine völlig bescheuerte Aktion von diesem Typ. Ui. Hey, bevor ich jetzt irgendetwas erzähle, aber das läuft ja gerade ultra gut, hey. Bin ich echt das letzte Mal ein bisschen müde gewesen, oder was geht ab? Hey, beim ersten Durchgang, wow! Jetzt bin ich also von mir selber auch ein bisschen überrascht. Es freut mich natürlich außerordentlich. Jesus, mit dem hätte ich jetzt nicht gerechnet. Edelst, edelst, edelst. Ich glaube, da gibt es gar nichts mehr zu holen. Nur noch schnell schauen, da wollte ich gar nicht zurückkehren. Hey, ich glaube es nicht. Wahnsinn! Geil, und somit das Level abgeschlossen. Okay, da habe ich wohl komplett verhängt. Rune verpasst wieder mal, ein Geheimnis verpasst. Unglücklich. Aber das ziehen wir uns dann schon noch rein beim zweiten Durchlauf. Heisst das echt, der Typ noch einmal besiegen am Schluss? Nein, nein. Das ist eben das Gute, wenn man Collectibles einsammelt. Sie sind dann gerade unmittelbar freigeschaltet, selbst wenn man dann das Game eigentlich gerade verliert. Das wird uns, wie auch schon erwähnt, sicher ein bisschen Zeit sparen. Ja, das Game rockt. Das Game rockt jetzt wirklich und ich bin jetzt echt schon ein Zeitchen am Spielen. Klar, immer mit ein bisschen Abständen. Aber wow, was für ein Game, was für ein Game. Ich hoffe echt, dass sie noch ein bisschen Singleplayer-DLC da rausbringen. Oder halt in dem Sinne ein Doom 2. Ja, das sind jetzt alles so Geschichten, die hier erzählt werden. Ich habe mir sehr angelassen, das ist auf jeden Fall interessant. Aber tut jetzt hier eigentlich nichts zur Sache. Schöner Sprung gewesen. Und gerade in mein Verderben hier. Aber hier wissen wir uns zum Glück zu wehren. Gerade 3 von diesen Bastarden, das ist schon nicht schlecht. Ja, aber sie sind eigentlich auch ein bisschen dumm. Vor allem, dass sie einen nach dem anderen angreifen, das macht mir das Leben viel einfacher. Okay. Hey, es fühlt sich gut an. Es fühlt sich wirklich gut an, wieder zu gamen. Und hey, nur noch schnell, ich spiele auf dem PC, wie ihr vielleicht gemerkt habt. Und zwar muss ich jetzt wirklich zugeben, dass das letzte Mal ist das Problem war, dass ich den Strom, das Power Supply vom Laptop nicht sauber habe eingesteckt. Das heisst, ich bin auf der Batterie gelaufen und ich bin eigentlich ganz erstaunt, wie gut dass es gelaufen ist, das Game. Und das hat natürlich dazu geführt, dass ja, der Läppi auch schon ein bisschen am Anschlag war halt. Und dass ich dann wegen dem einen Absturz hatte, habe ich müssen sagen, okay, das kann es geben. Das heisst, ich gebe zum PC wieder mal noch eine Chance. Scheiße, jetzt hat es gerade nicht gelangt, Fiesling. Bevor dass ich dann wirklich auf PS4 wechsle. Aber weil es ja wirklich so eine simple Lösung hat gegeben zum Problem, weil es eben der Strom war, habe ich gedacht, jetzt tue ich hier nicht gerade alles umstellen. Weil eben Controls sind halt auf dem PC so ein Shooter, der so schnell geht, schon ein bisschen besser. Hey, und bevor ich mich hier jetzt noch allzu tiefe Erklärungen verstricke, wollte ich noch schnell gucken, was es hier noch zu tun gibt. Ich habe jenste Punkte. He? Ah, hier einfach noch kleine Fetzen, das ist gut. Sonst tun wir doch einfach noch ein bisschen die reguläre aufschrauben. Ja, wobei, warte schon. Noch ein Plasma checken. Was muss ich hier noch machen? Ein bisschen Gegner stunnen. Die Hitzewellen, na ja. Ja, das ist eigentlich für nichts. Da ist sogar noch gelockt. Hier kann ich etwas, yes, freischalten. Nice. Jetzt, was muss ich hier machen? Summoners. Okay, das sind die, die die Gegner kommen. Das sollte ich noch herbringen. Ah. Shit, früher darf man nicht abdrücken bei diesen Scheiben. Spät auch nicht. Die grunzen schon noch lustig. Okay. Da bin ich hergekommen. Stylisch hat das ausgesehen. Sehr. Ganz geil gemacht, die Levels hier. Sorry, mir hat es vorhin gedacht, dass... Ja, zieht nach rein, der Nebel hier ganz hinten. Ist abgefahren, wie sich hier wieder absenkt. Ja, sorry, ich hoffe, man sieht es überhaupt bei den YouTube-Videos. Und das wollte ich auch noch sagen, das tut mir echt leid, dass die Qualität so beschränkt ist. Hey. Und ich habe mir jetzt wirklich jenste YouTube-Videos angeschaut zur Qualität, wie man das kann verbessern am besten macht mit dem Sony Vegas und habe mich da wirklich an die Regeln gehalten. Also, es ist in dem Sinn wirklich ein bisschen unglücklich. Ich habe es irgendwie mit 50'000 Bitrate oder so gemacht. Also da sollte alles gut sein. Moment schnell, was ist denn das da unten für eine Fläche? Ja, ist schon wieder neben abgesinkt. Kann man da noch irgendjemand reinglitschen oder so? Nein. Nicht, hä? Vor allem, ich bin ja da. Das ist noch lustig, dass das nicht blau wird. Egal. Und da ist jetzt nur ein ganz kleines Problem. Schön, das schlagende Herz. Das verräterische Herz. Hier haben wir noch einen kleinen Bonus, der Aufrüst-Bot. Yeah, Jungs. Einfach mal reinhauen. Kommt von hinten auch noch einer. Ja, tatsächlich. Und noch so ein scheiß Füdler. Gut, der hat es jetzt gerade schön genommen, würde ich sagen. Hey. Hat es noch irgendetwas? Laut der Musik schon, ja. Hallo zusammen. Da wäre nur das Geheimnis. Wo komme ich echt hier rein? Stylisch, stylisch, stylisch. Yeah, weißt du, kannst du einfach schon durchdrehen mit der Doppelläufigen. Hä, und wir machen hier ein kleines Gefängnis um den Pfosten drumherum. Ja. Hä, wie im alten Doom. Wie er auf der Seite irgendwelche Gänge aufgehen, wo dann die Gegner rausspawnen. Come on. Ist das doch ein kleines Rätsel oder was? Oh ja, hallo Rätsel. So, sehr schön läuft das. Jetzt geht hier die Türen auf. Das heisst vielleicht, dass da auch eine Tür wird aufgehen. Yes, gut. Also jetzt nehme ich alle. Den hier, allzu viel habe ich sonst gar nicht mehr Optionen. Da hinten ist jetzt nicht offen. Offensichtlich nicht. Sorry, Falsches ausgewählt. Ja, es ist fraglich, ob ich hier überhaupt weiterkomme oder ob das nachher unten passiert. Machen kann ich nicht, nein. Einfach mal ein bisschen Motorsägeln. Gegner ein bisschen Respekt einflößen. Was ist da unten los? Auf jeden Fall Wicked Sound, hey. Mann, dass sich das schluckt, hey, das ist wirklich krass. Aber ja, das sind auch mitunter die gröbsten, die es gibt. Oh nein. Hui. Wo ist der Cape? Steckt sich da schön. Fuck, was hat das so blubbert? Nice gemacht. Kommen wir. Oh, die habe ich echt nicht gemeint. Aber so strong ist der gar nicht, wenn man hier von nächster Nähe kann reinhaben kann. Und der ist einfach mal gegen die Tür gesäckelt, gegen die geschlossene. Hey, ich muss unbedingt noch schnell schauen, was das Ziel von diesem Level ist. So, mit dem macht man kurzen Prozess. Hey, das kann es ja wohl nicht sein. Da kommt noch der Kollege. Das stunnen wir jetzt. Er hat mich auch gestunt und vor allem hat mir jetzt diesen von hinten fertig gemacht. Schöne Teamarbeit gewesen, Jungs. So grusig gemacht, hä? Ja, zwischendurch muss es schon ein bisschen rein. Es ist ja nicht gut. Und wir sind schon sehr erfolgreich jetzt in dieser Episode. Okay, also kurz neu orientieren hier. Zwei Lost Souls miteinander killen, das sind die fliegenden Totenköpfe. Ja, das wird auch eher mal so ein bisschen Zufall. Baron of Hell, Death from Above, ja, das sollte ich schaffen. Und mit Power-Ups, also. Ich habe gemeint, dass hier Power-Ups sind rumgelegen. Hey, wie weit hinten starte ich denn jetzt? Habe ich den hier innen schon geholt? Ist der überhaupt schon offen? Ja. Mal, der ist grün, cool. Hey, nur ganz schnell, zieht mich das mal rein hier. Das ist schon sehr krass gemacht, auch mit den Geräuschen und so, zu plätschern. Fuß treten in diesen Blutlachern. Also jetzt muss ich schnell schauen, irgendwo da scheint es extra zu sein, hier oben. Das heisst, ich muss hier irgendwie raufkommen. Längt schön. Hey! Schöner Spawn gewesen, merci. Wo ist das Ding? Hier zwischendrin, ja. Also gut. Was, der hüpft jetzt hin und her, hä? So gut. So gut. Dumme Siech. Aber Respekt, dass der so agil ist. So. Jetzt einfach nicht dumm sterben, das ist jetzt eigentlich noch das Wichtige. So haben wir so einen Baron, hä? Wenn wir den jetzt von oben könnten nehmen. Ja, Dead from Above. Geben wir den, glaube ich. Das war aber keiner gewesen, oder? Oder doch? Wir sind auch checken. Oder jetzt? Jetzt. Nein, das war keiner gewesen. Schade. Aber immerhin Gegner mit Power-Ups gekillt. 6 schon. Okay, also jetzt taucht sicher noch so ein kleiner Bulldozer auf. Genau. Komm zu Papa. Wow, das war eine schöne Distanz gewesen, Mann. Commando Pro hier. Ja, das ist jetzt eigentlich ganz anständig gelaufen. Merci, Jungs. Ah ja, das ist irgendwie sonst jetzt nur so eine Special-Granate oder so. Aber auf jeden Fall eigentlich komplett für den Arsch, hat es mich gedacht. Ich bleibe bei den Granaten. Also. Nein, was ist da? Da unten hat es auch noch eins gehabt. Damn. Und da hinten ist noch ein Extra. Wie komme ich denn dort her? Nein, das langt so nicht. Aber hier vor Stegen aus ist es, glaube ich, gegangen, scheint's. Da liegt noch jenste Munition rum. Crap, sorry. Gut, für Plasma Gun. Die hätten wir eigentlich auch noch ein bisschen selber brauchen zum Stunnen. Ja, also nein, da ist offensichtlich kein Durchgang. Nein, gut. Dann haben wir dann noch als weiteres eben hier unten etwas gehabt. Was wäre echt denn da gewesen? Ah, okay, einfach ein Sprungfeld und hier ist ein super Leben. Und zu dem komme ich dann wie genau? Irgendwie sollte der Kanal noch aufgehen. Also Teleporter-Geschichten. Ah, ja, vielleicht wird mir gerade der Teleporter helfen. Das sieht mir doch auch ein bisschen nach einer Arena aus. He? Es könnte sein, dass dort ein paar Gegner hier spawnen. Schnell gucken, ob wir hier noch irgendein Aufputschmittel haben. Hey, jetzt sind wir aber hier. He? Da hinten wäre das Geheimnis. Wenn es da aufgeht. Schau jetzt, schau jetzt. Oh, Scheiße. Ich hab gemeint, ich kann das hier fertig machen. Mit dem Freezer. Hey, aber ich sehe jetzt gerade einen, der mich fertig macht mit dem Freezer, ja. So, Feierabend, Achtung. Gut. Dann haben wir hier hinten noch ein Bürstchen, zwei grössere Bürstchen. Das ist schon eine schöne Waffe, vor allem seit wir noch so ein bisschen das Ziel selber suchen. Okay, hier haben wir noch ein kleines Schild. Ich sehe gar keine Gegner, aber ich höre es, wie es überall poltert. Vor allem die Raketen machen die Gegner nicht ganz so schnell kaputt, das ist auch noch gäbig. Was habe ich hier am Laufen? Ah, das ist, weil ich den ja aktiviert habe, ja, das ist ein schöner. Und hier habe ich noch einen neuen. Was ist der da? Ah, okay. Das ist noch ein schöner. Das ist eigentlich, wenn man stirbt, dann bekommt man wieder Leben. Ha? Habe ich das nicht wunderschön erklärt? Ich glaube, ich schalte das schnell ein. Also, das sind wiederum die Barons. Da muss ich jetzt schauen, dass ich da... Oh, gerade mehrere. Scheiße. Oh, Jungs! Ihr habt es ja richtig auf mich abgesehen, merke ich gerade. Du Basti. Komm schon. Nein, der hat es festgenommen. Der hat es auch zu festgenommen. Crap. Also wir machen hier ein kleines Raketenwerferduell. Scheiße. Mann, das lenkt mir nie. Ich muss zugeben, ich bin jetzt gerade aus Versehen auf die Motorsage gekommen, aber das hat sich also gelohnt. Hey. Mann, das Bürstchen jetzt genommen. Hey. Wunderschön. Wo kommen die grünen Schüsse her? Backside. Oh, das ist nicht gut hier. Fuck you. Dass ich da überhaupt noch nebendurch können. Hey. Oh, shit, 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 shit. Jetzt habe ich irgendwie das Ding, wo mir wieder Leben gibt, obwohl das ich eigentlich tot sein sollte. Und ich muss sagen, zum Glück gibt's das. Hey, der Typ kassiert. Gröbstens. Oh ja, das ist, glaub ich, oder ist das der Baron of Hell? Okay. Auf jeden Fall ein Briefenkeib. Der hat jetzt gerade den Ranger fertig gemacht. Nein! Ich wollte eigentlich links strafen, aber irgendetwas hat mich dort blockiert. Hey, gute Fights, intensive Fights, interessante Fights. Jetzt schnell schauen, wie es da ausgeht mit meiner Fähigkeit. Weil dort hätte ich jetzt, glaube ich, auch schon eine müssen bekommen, oder? Ja, voll. Zweimal schon. Nice. Ja. Probieren wir es. Da haben wir noch gut Munition, okay. Ja, so dick müssen wir nicht gerade reinschießen am Anfang. Der hat sich eigentlich schon bewährt. Vielleicht noch die Jump Pads ein bisschen brauchen, dass ich so ein bisschen agiler bin, mehr in Bewegung sein. Oh, und da hinten. Was ist denn das für einer, hey? Ah, der Damage, der Quad Damage, yeah! Wo sind die Scheiben? So, die liegen zum Glück schnell ab, da, wenn man auch ein bisschen bräuchte. Mann, und das Geräusch ist schon nice, hey. So, das ist gut gelaufen. Soll einfach keiner von hinten kommen. So, Jungs, merci. Sehr anständig. Jetzt kommen wir die Dicken, hä? Schnell schauen, wo die Scheiben spawnen. Aha, da haben wir noch so einen kleinen Imp, der all die Spawns verhindert. Ja, komm zu mir, komm auf meine Seite, please. Alright, jetzt geht's los. Yeah. Und wie es losgeht, hey. Ah, schön austrickst. Der ist fast ein bisschen schwerfällig, hä? Das haben sie gut gemacht. Also, jetzt haben wir hier die nächsten Ziele. Fuck, ja, bei dem muss ich gut aufpassen, hey. Scheiße, scheiße, scheiße. Schon wieder hängen geblieben. Da haben wir wenigstens noch ein bisschen Schild. Dort scheppert es jetzt aber nicht schlecht, hey. Sie kämpfen alle ein bisschen gegeneinander, das ist gut. Oh yeah, genau, das kann ich brauchen. Also jetzt kommt der Baron. Oder ist er schon hinter mir? Ja, natürlich. Fiesling. Oh, scheiße, scheiße. Das ist jetzt wieder das Überlebensding, oder? Da hat es doch noch irgendein extra oder so da drin. Irgendetwas, das mein Leben vielleicht rettet. Ach du Scheiße, Mann. Komm schon, Bürstli. So, die Taktik ist ja eigentlich in Ordnung, oder? Yes, es hat ihn, yes, es hat ihn. Es hat sogar gelangt. Hahaha, in letzter Sekunde. Doch, und der nächste! Nein! Ich habe keine Leben. Ach du fuck, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Fuck, fuck, fuck. Sorry, das war hure schlecht gewesen. Vor allem habe ich nicht die richtige Waffe ausgewählt. Hey. Ah, crap. Let's give it another try. Hey, ich würde sagen, jetzt ist wirklich Zeit, diesen Teil abzuschließen. Okay. Das Mal gebe ich mir doch keine Blöße. Sonst hole ich mir den Quad Damage näher, wenn es so ein bisschen härter wird. Es ist ja noch eigentlich alles ziemlich chillig hier. Ah, Mann. Ist da seitlich noch etwas? Ja. Und was da für eins ist, was für ein mühsames Keibli. Aber es war geil, schön können zurückweichen und man einheizen. So. Okay, genau. Okay, kein Mund mehr. Fast ein bisschen Overkill gewesen für ein Imp so viel. Aber egal. Jetzt schnell schauen, dass ich noch ein bisschen Ding bekomme. Oben hat es ja noch so ein bisschen Leben gehabt. Oder Schilder auch noch, genau. Ich konzentriere mich gerade ein bisschen, darum führt man vielleicht nicht ganz so viel Text. Den mache ich auch ein bisschen aus der Distanz fertig, wenn es geht. Der ist dafür aus nächster Nähe dran gekommen. So. Ja, das sieht gut aus. Das Mal gehen wir kein Risiko ein. Schöne Pfosten reingeglitscht. Komm schon. Dass mich noch niemand von hinten angegriffen, ist auch nicht schlecht. Okay. Jetzt kommen da auch eh die Barons. Oder sonst noch ein paar dicke Viecher, die wir gerne alle abkassieren. Mann, voll schlecht, hey. Und hätte jetzt gerade von oben können fertig machen. Schade. Wow, schau mal. Was ist mit dem passiert? Der ist ganz gespässig einfach im Boden eingetaucht. Yeah, das ist zum Glück gut gelaufen. Schwein gehabt, würde ich sagen. Jetzt hat es hier noch irgendetwas zum Holen seitlich. Aber es war auch eine gute Idee gewesen, mit dem Quad Damage dann einzusetzen. Hey, das ist jetzt noch lustig. Es hat voll abgefahren. Ah gut, vielleicht ist der dann auch offen oder so. Ah. Da hat es mich jetzt rein teleportiert, denkst. Ja, hier ist die nächste Arena, gell? Jetzt kann ich noch schnell probieren, dass die lang reinfliegen. Ja, irgendwie fliegen die primär in mich rein. Und ja, ich bin auch ein bisschen ausgepowert. Ich mache mir jetzt lieber noch schnell ein bisschen die Videobearbeitung, dass das etwas Anständiges wird. Und dann wünsche ich euch auf jeden Fall ein ganz schönes Weekend, chilligen 1. August natürlich. Schön hat man vielleicht ein bisschen länger frei als normal. Und dann sehen wir uns dann bei der nächsten Episode. Ich hoffe, die Qualität stimmt. Ich hoffe, die Synchronisation stimmt. Die war beim letzten Mal ja auch nicht so gut gewesen. Danke für den Hinweis, Noah. Und wie gesagt, alles Gute. Merci fürs Zuschauen und Zuhören. Tschüss zusammen.